so krasser fang passiert nicht oft nice oiiter vater junge hallo leute willkommen zurück bei slitherio oh ja ich wollte darauf angesprochen ob wir einen clannamen machen sollten oder können und vielleicht wäre es praktisch wenn wir so eine klammer machen und vielleicht g n für golden und g a für golden game damit auch alle ups ja diese eine klammer die eckige damit alle wissen dass das jetzt der clanname ist und wer damit rumläuft und einen anderen sieht weiß dass ihr in einem clan seid also laufe ich jetzt mal so herum und ja das ist der clan tag g n g a in alles großbuchstaben mit dieser klammer drum falls ihr auch rein wollt um andere zu sehen tut es einfach packt euren namen rein und dann seht ihr euch und könnt zusammen gegen andere leute teamwork spielen oder was weiß ich immer machen wollt und ja jetzt geht's los dö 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 irgendein francs typ aus frankreich ist der momentan beste heute hm ok das sind alles diese richtigen pro skiller ja richtig geil sind die leute ja so wie dieser max der ist auch youtuber anscheinend oh max warum max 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 maxi maxi bestimmt der maximilian nicht wahr egal wir müssen heute 9100 punkte erreichen um auf die top 10 zu kommen nichts leichter als das ach mein gott der sieht aus wie ein chinesen mit einem li sangi jill irgendwas ist vor der chinesen mann japaner damn knockout you are ko my friend und du bist so k.o. joa ihr könnt euch noch daran erinnern als ich sagte danke für 50 über 50 abonnenten war im letzten part äh ja jetzt sind es schon mittlerweile seitdem ich zuletzt geguckt habe 74 what the fuck was da los junge ich muss ja dieses wochenende sonst noch abo special vor produzieren sonst komme ich da nicht mit hin ey sonst wartet ihr wieder da drauf und und dann dauert das und dann soll ich lieber vor produzieren und so meine fresse die können auch nicht mehr aufhören zu laufen oh was wir das hätten danke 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 meine herren dankeschön ihr seid echt freundlich die besten der besten ja hör mal die besten freundlich oder nicht ich hol mir alles was ich kriegen kann heute mal hier ne ich hau ab hier ich geb ab ich nehm den Lilane mit komm du wirst sterben mein freund mein mein großer lilaner freund siehst aus wie ein pinsel der aus gummi besteht ach komm der rote oder der lilaner stirbt sowieso einer von beiden ist jetzt down jeden moment ich weiß das ich spür's kann schon rota rota oh ja ich hab's gespürt dass er sterben wird ich hatte recht ich liebe es recht zu haben ach ja heute sind's schon 439 spieler sogar mehr holy shit das ist ja heute meine etwas größere lobby ja ich bin jetzt größer als du ich bin voll ich bin voll tough alter komm her challenge me you suck boys fuck off doch da war der wohl ein bisschen besser als ich mit seinem skill übertrifft einfach mein skill so ich hab mir jetzt eine neue playlist geholt mal sehen ob da bessere musik drin ist geht auf jeden fall ab geht auf jeden fall ab junge anschließend ich weiß es haben krank das ist ganz gut dank der die ich bin pow Ich schaff das, ich krieg das hin. Ich muss mich nur konzentrieren. Jetzt bin ich schon am Arsch der Welt wieder, ja. Danke für deinen wunderschönen Tod. Bitch, get wrecked, du Noob. Du blauer Tiefsee-Noob, Alter. Jo, jetzt war voll die Beleidigung. floorsllt sich. Das kannst du gellig. Die kann man ja mal machen! B B B B CA BAM! B Bam! B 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 A N B B Ą N belongs lobe, б B BAM! geklaut auf geht's drive to the mid midfield einfach mal raus schlangen linien immer machen und der mit dem ich haben der stirbt jetzt ja der regenbogenfabende oder einer von den beiden hier komm schon ich recke dich kleine biatch oder willst du einfach nur weg rein was alter ah gott wir auf deutsch springen nicht mehr so viel glück ich will brasilianisch da junge da go hey ich bin podding mit farbe mit sternen komm du stirbst jetzt ja du bist fett deswegen stirbst du jetzt komm her ich bin der skiller falls du mir noch nicht kennst komm her ich muss schnell da hin er ist so schnell komm den hol ich mir ah was wie close alter meine fresse alter mit einer länge von 19 oh mein gott wieso ich hab's nicht drauf man diese runde nicht ey was ist das nur komm her komm her komm her du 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 scheiner mann japan was dachte ich oh fetter kloß junge ich will auch so groß werden wie du großer bruder ja ich werde eins mit dir ich komme oh nein da ist ganz viel stuff yeah damn thank you damn thank you back here with what it wants once once oh die schnauze ich kill dich motherfucker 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 komm her du hast Angst es gibt zu du Pisser komm her ich will nicht sterben du wirst sterben komm schon Lila stirb Lila stirb bitte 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 let it go yes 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 nein fuck damn it mensch das gibt's doch nicht man das muss besser werden junge hier brasilianischer kumpel du geh mal sterben komm du du oh nice oh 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 wunderschön bunt hier Alter butterflies vater nice nice alter vater regenbogen Haha Hoi Plakt 27 Niemand das nur so schafft ich bin hier voll am scale Mytha You a fucking idiot Schlänge ich an Jack Sparrow vorbei oh du noob noob holy shit i rekt get rekt get rekt noob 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 nice wir sind so big so big wer hört auf ja easy easy peasy lemme squeezy so cool und lang wie ich bin ist wohl keiner hier doch einen schon aber ja doch niemand ne du willst mich nicht du auch nicht verbiss dich krasse musik oder i enjoy it nice ich bin gleich in der mitte oh was geht denn hier ab alter bist du der größte du wäre geil lelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelele fick dich alter ich habe ihn gefangen yes Nice Oh Gott, ich lass ihn am Leben Oder? Ich weiß nicht Äh, komm Ist man schon mal hier So krasser Fang Passiert nicht oft Nice Oh, alter Vater, Junge Brasilien for the win Weltmeister Alter Vater, Junge Bin wieder auf der Platz 10 Oh yeah Ich bin so weit oben Platz 7 Platz 7, Jungs Ich bin grün Das ist wohl die Farbe meines Wurms I'm so long So long Ach ja Wenigstens Auf der Liste Nice Bisschen Stuff hier sammeln So Minikram Wir sind bei 15.000 Gar nicht so übel Kurz vor Platz 6 und Platz 5 Wenn wir so kleines Zeugs hier sammeln Oh shit Nice Verdammt Ich bin Platz 8 Nein Wenigstens Platz Äh, oh Alter Vater Alter Ideal That's cool Ich bin Platz 4 Ich bin Platz 4, Leute Wow Nice Alter, Platz 2 Easy Rackt, Jungs Easy, Alter Na, Platz 2 Verdammt God damn Jelly Bist du Bist du der echte Mann Ich glaub nicht Aber das glaub ich nicht Wenn das der Jelly ist Dann ist der Heimtyp Bestimmt Alles klar Bestimmt Aber nur ein bisschen Ich bin fett So fett Komm schon Jungs Oh das Stuff Nice Junge Fuck life Platz 2 Okay Alles klar Leute Wir haben's wieder Auf Platz 2 Geschafft Ich hoffe es hat euch gefallen Lasst ein Like da Und Abo Nicht vergessen Wenn ihr nichts Verpassen wollt Das ist der Klarname Hier Dieser schöne Name Und ich hoffe Ihr guckt beim nächsten Video Wieder zu Wenn es wieder heißt Slitherio Mit mir Golden Game Ciao